So, Hallöchen und recht herzlich willkommen zu einem neuen Unboxing. Ja, wir machen heute weiter mit diesen Funko Pop Movies Figuren DreamWorks How to Train Your Dragon 2 Drachenzähmen leicht gemacht. Wir haben hier Hiccup Vinyl Figure, also eine PVC Figur von Hicks. Hier mit der Nummer 95. Die ganzen Nummern beziehen sich hier auf die einzelnen Figürchen. Und ich dachte mir, ich fange hier auch mit Hicks an und machen die dann der Reihenfolge nach. Hicks, Astrid, Sturmpfeil, Hakenzahn, Kotz und Würg und dann ohne Zahn. Interessanterweise sind die Figuren hier empfohlen ab 14 Jahren. Warnung, verschluckbare Kleinteile. Ist jetzt also nicht unbedingt als Spielzeugfigur gedacht, sondern eher als als Aufstellfigur. Was für Sammlerregal. Und die Figuren sind wirklich genauso putzig wie die gezeichneten Vorlagen hier. Und ihr seht schon, man findet hier einige sehr, sehr schöne Details, ne? Gerade an den Gürteln, an dem Lederanzügchen hier. Und das finden wir tatsächlich auch an der Figur. So schaut das Ganze aus. Hier haben wir die Rückseite. Und diesen englischen Text hier, den habe ich euch schon am Anfang mal durchs Bild laufen lassen. Ganz, ganz grob auf Deutsch übersetzt. Hier habt ihr das englische Original. Ihr könnt ja geschwind das Video anhalten und euch den Text durchlesen. Also das Design hier, ne, mit diesen gelben Strahlen in das Rot, in dieses Orange hier übergehen, das finden wir ja wirklich auf allen Lizenzprodukten von Drachenzähmen leicht gemacht. Natürlich wieder unter Lizenz von DreamWorks. How to Train Your Dragon 2. Copyright 2014, DreamWorks Animation LLC. Das haben wir hier auch auf der Unterseite stehen. Hier der Hersteller Funko, www.funko.com. Das Ganze natürlich made in China. Hier nochmal die Warnhinweise. So, und so sieht das Ganze von der Seite aus. Ich habe es euch schon mal in einem vorigen Video gezeigt. Aber ist schon echt goldig, oder? Also ich habe mir die Figuren lange angeschaut. Habe es mir lange überlegt, ob ich sie mir holen soll. Jetzt bin ich ziemlich günstig dran gekommen und muss sagen, ja und oh ja, es hat sich wirklich gelohnt, muss ich schon sagen. Okay, lange genug diesen Karton hier angeschaut. Übrigens, eine Größe von 16 cm in der Höhe und 11,5 cm in der Breite hat. Tief ist er circa 9 cm. Ja, würde ich sagen, dann packen wir die Figur doch ganz schnell aus und schauen die uns mal ein bisschen aus der Nähe an. Ist hier noch in so einem kleinen Blister drin. So. Und der ist jetzt auch nicht extra noch verschweißt oder so irgendwie was. Ihr braucht es nur auseinanderklappen und dann seid ihr schon an der Figur. So, und da unser Hicks hier zwar steht, aber ein bisschen wackelig, hat man ihm hier auch noch so ein kleines Display spendiert. Also so einen kleinen transparenten Boden, wo wir ihn drauf befestigen können. Dann hat er auch einen richtig guten Stand. Und das werden wir auch gleich machen. Aber zuvor lasst ihn uns mal anschauen, unseren kleinen Hicks. Der ist wirklich absolut putzig. Sollte man gar nicht glauben. Man hat den Mund hier komplett weggelassen. Also nur die Augen und das Näschen. Mehr ist es eigentlich nicht, was das Gesicht hier anbetrifft, finde ich ganz toll. Hier noch zwei geflochtene Haarteilchen hinterm Ohr. Ist ja putzig, oder? Schaut es euch an. Hier in der braunen Haarfarbe. Die Augen hier ganz schwarz, schwarze Knopfaugen. Es gibt ja Leute, denen machen die Augen Angst, ne? Weil die keinen Ausdruck haben. Ihr seht es auch, die sind relativ blass. Sie spiegeln zwar das Licht hier von meiner Beleuchtung, die ist aber auch ordentlich. Und es lässt ihn hier auch einigermaßen lebendig wirken. Wenn euch die Augen hier nicht gefallen, dann könnt ihr immer noch zwei Lichtreflexpunkte mit einem weißen Lackstift reintupfen. Das könnt ihr machen. Dann wirkt die Figur umso lebendiger. Ja, ganz großer Kopf. Hier, das unten, das finde ich ein bisschen unschön. Ursprünglich waren diese Figuren als Wackelköpfe ausgelegt, so wie ich das irgendwie gelesen oder mitbekommen habe. Das hat man dann aber nicht gemacht. Es gibt von Funko auch eine Serie mit lauter Wackelkopffiguren, aber in der Regel
sind die Köpfe hier fest auf dem Hals. Ihr könnt die Köpfe aber drehen, und zwar 360 Grad. Das ist schon ein bisschen derb, ne? Hicks von hinten, von der Seite. Ja, ist schon ein bisschen krass, ne? So Eulengesicht mäßig. Auch das unten finde ich nicht ganz so schön, ne? Dieses drangeklebte. Das ist aber bei allen Figuren gleich, ne? Also relativ unschön, aber ihr guckt ja meistens eher ein bisschen von oben auf die Figur drauf und dem her geht es dann auch schon wieder, ne? Also wie schon gesagt, die Augen hier total minimalistisch. Nur 2 runde, schwarze Kleckse, sein Näschen, ein ganz, ganz kleines Dreieckchen, das ist schon putzig. Die Haare finde ich wieder nett. Also schon hier die Fransen, die Spitzen ein bisschen reingemacht. Dann auch hier, wie schon gesagt, die beiden kleinen geflochtenen Haarzöpfchen hier. Das finde ich echt witzig. Auch wie die Haare hier hinten auslaufen. Ja, und hier diese stufige, das ist schon nett gemacht. Kann man nichts sagen. Allerdings sieht man bei manchen Figuren hier auch ein bisschen Sprühschatten. Könnt ihr das sehen? Das ist bei dieser Figur noch fast als perfekt zu bezeichnen. Da gibt es also auch andere Modelle von der gleichen Figur, wo viel, viel mehr Sprührand ist. Oder die Haare teilweise nicht sauber gemalt wurden. Hier seht ihr zum Beispiel auch einen kleinen braunen Fleck von der Bemalung an seinem Ohr. Da habe ich also auch ein paar andere Modelle gesehen, wo es noch schlimmer war. Da ist das also wirklich fast als perfekt zu bezeichnen. Dann schaut euch mal seinen Anzug an. Und der ist halt wirklich der Burner. Der strotzt nur so vor Details. Fangen wir mal an hier bei der Schulterklappe. Könnt ihr diesen Schädel hier sehen? Diesen Wikinger-Schädel, ne, mit Hörner. Dann auch seine Schulterrüstung, 2 Plättchen. Dann auch selbst hier vorne an der Hand hat er noch solche, ja, Schutzplatten, die hier richtig toll dran gemacht sind. Die Faust ist ein bisschen geballt. Ihr erkennt auch hier den Daumen. Das ist doch bombig, oder? Und wenn wir schon auf der Rückseite sind, schaut es euch an. Hier die beiden Schulterplatten. Dann geht es weiter hier in die Taille. Ne, mit diesem braunen Lederanzug drunter. Das ist doch klasse, oder? Hier geht es weiter. Schulterplatte, wo hier das Metall irgendwie so ein bisschen zusammengenietet wurde. Oder mit so Lederbändchen zusammengehalten wird. Ne? Hier sein Ledersweet drunter. Dann auch hier wieder dieser Armschutz hier. Das ist schon klasse. Sein Schwert, ne? Diese offene Klinge, die er da hat, das ist schon putzig. Und hier vorne erkennt ihr ganz, ganz viele Schnallen. Die übereinander lappende Rüstung, dann 2 Gürtel mit den Schnallen, mit Knöpfen, sein Lederanzügchen drunter, was hier in seine Stiefelchen übergeht und natürlich in sein Eisenbein, was er hier auf der Seite hat, mit Nieten. Aber ist doch goldig gemacht, oder? Und er erkennt sogar hier im Schritt noch solche Nahtstellen. Seht ihr das? Ist doch putzig, oder? Also wirklich goldig gemacht. Muss man schon sagen. Klasse. Hier hat er auch eine kleine Nummer. A226. Was haben wir drüber stehen? Copyright 2014. DWA LLC DreamWorks Animation. Cool. Also, stellen mal hier hin. Wie schon gesagt, er steht auch tatsächlich ohne sein Display. Was haben wir hier denn für eine Größe? Wir sind hier bei, ich würde mal sagen, so knapp 9,5 cm in der Höhe. So, jetzt stelle ich unseren Hicks nochmal in die Mitte. So, und drehe ihn nochmal für euch. Könnt ihr also nochmal von allen Seiten hier ohne meine Finger angucken. Also ich finde ihn Weltklasse, toll gemacht, qualitativ, absolut super, absolut stimmig. Die Details an seinem Anzug, an seinem Körper sind wirklich sensationell. Ich liebe seine beiden Zöpfchen hier an den Haaren dran und auch die Bemalung, auch die Farben sind hier absolut stimmig. Nicht zu grell, nicht zu leuchtend, sondern genau richtig. Zudem könnt ihr, wie schon gesagt, sein Köpfchen hier drehen. Ne? Sieht also auch nett, wenn er so zur Seite schaut. Das ist auch goldig. Auch auf die Seite hier. So, und ich bin gespannt, wie er neben seiner Astrid aussieht. Ist bestimmt genauso drollig. Also, klasse Figur. Jetzt mache ich ihn hier noch auf seine Base drauf. Hier habt ihr ein kleines Loch unter seinem Schuh. Stecken wir hier mal drauf. So. So, und hiermit steht unser Hicks wirklich bombensicher.
kann nicht umkippen und gar nichts. Absolut klasse. Stört auch kein bisschen diese durchsichtige, transparente Base. Also, klasse Figur, toller Hicks, gefällt mir hammermäßig gut. Falls euch sowas gefällt, falls ihr Drachenzähmen Leichtgemacht Fans seid und nach Figürchen sucht, kann ich euch das definitiv empfehlen. Aber auch hier gilt natürlich wie bei allen Lizenzprodukten, guckt ein bisschen nach dem Preis, macht Vergleiche, gerade wenn ihr es online kauft. Ich würde nicht allzu viel dafür ausgeben, dafür fehlt mir einfach noch ein bisschen was. Und falls ihr euch denkt, Rupi, wo hast denn die Figur her, kann ich euch sagen, ich habe sie alle online bestellt. Ich habe sie von einem Großhändler bekommen, relativ günstig. Ihr bekommt sie auf jeden Fall online. Ihr bekommt sie bei Online-Auktionshäusern. Ihr bekommt sie auch teilweise bei den großen Elektronikmärkten. Da habe ich sie auch schon gesehen. Und von Funko gibt es natürlich Figuren wirklich zu fast jedem Film, zu fast jeder Serie, die es so gibt. Schaut euch einfach mal um und ihr werdet da einiges finden. Alles klar, ihr Lieben, das war's dann auch schon dazu. Das war mein Unboxing zu Hiccup, zu Hicks von DreamWorks How to Train Your Dragon 2, Drachenzähmen Leichtgemacht 2. Eine von insgesamt 6 Figuren der Pop-Movie-Serie von Funko. Ich hoffe, es hat euch ein bisschen Spaß gemacht. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Ich sage ciao, tschüss, ihr Lieben. Bis zum nächsten Mal. Euer Rupi.